أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vergangenen Freitagsansprache hatte ich einige Zitate des verheißenen Messias a.s.w. über Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu vorgetragen. Einige weitere Zitate möchte ich nun vortragen. Der verheißene Messias a.s.w. sagt: Zweifelsohne ist Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu und Hazrat Umar Farooq sind die Amire gewesen der Karawane, die Hohes erreicht haben und Allahs Geliebte gewesen sind. Und in Khilafat dieser beiden Personen hat Allah besonders Segnungen hinabgesandt und die Erfolge, die erreicht wurden, sind einzigartig. Und der Islam wurde umzingelt von verschiedenen Übeln und Gefahren von allen Seiten. Und diese Übel waren kurz davor, den Islam und die Muslime zu vernichten. Aber Allah ist Hazrat Abu Bakr radhiyallahu zu Hilfe gekommen. Und aus einem Zustand des Verfalls ist der Islam aufgestiegen. Und es obliegt uns, Hazrat Abu Bakr radhiyallahu zu danken, auch Allah Ta'ala dafür danken und keinerlei Angst vor den Feinden zu haben. Es ist sehr merkwürdig, dass wie Menschen die Majestät und die Auszeichnung von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ablehnen können. Seine noblen Eigenschaften sind wie eine strahlende Sonne offensichtlich gewesen und die Früchte, die er gesät hat, von denen machen die Muslime Gebrauch und verzehren diese heute noch. Und derjenige, der seine Eigenschaften und seinen noblen Charakter ablehnt, hat etwas sehr Übles getan und ist der Freund des Satans geworden. Solche Menschen sind fehlerhaft und sie haben vor Wut und vor Zorn einen Menschen versucht zu erniedrigen, der in den Augen Gottes eine große Erhabenheit hatte. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu war gefüllt mit der Liebe zu Allah und seinem Propheten sallallahu alaihi wasallam und er war Allah vollkommen gewidmet und er war frei von Egoismus und von Eigennutz.
Und, und er war in äußerster Form Allah zugeneigt. Und er hat die Gläubigen reformiert und er hat den Glauben gestärkt und er war frei von jeglicher Form von Demütigung und Erniedrigung. Deshalb solltet ihr nicht auf diese Feindschaften schauen. Seht ihr etwa nicht, dass die Person, die auf gar keinen Fall auf seine Familie schaute, um diese wohlhabend zu machen, sondern hat in vollkommener Genügsamkeit gelebt und nur das auch für die Familie bestimmt, was zum Überleben wichtig war. Ansonsten hatte er sich vollkommen Gott gewidmet. Wie könnt ihr gegen einen solchen Menschen Feindschaft pflegen? Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu hat den Islam belebt und er hat seine Frömmigkeit bis zum Tag des jüngsten Gerichts den Menschen gezeigt und offenbart. Er war vollkommen demütig und war ständig in der Niederwerfung vor seinem Herrn. Und das war seine Gewohnheit. Er betete sehr viel in seiner Niederwerfung. Während des Tilawat, der Rezitation des Korans, pflegte er zu weinen. Er ist der Stolz der Gesandten und er war eine besondere Perle und sein nobler Charakter war sehr naheliegend am Charakter des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und die Heiligkeit, die vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ausging und die Spiritualität, diese hat Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu sofort erkannt und er war einer der ersten, der die unreinen Gewänder ablegte und den Propheten sallallahu alaihi wasallam akzeptierte. Im heiligen Koran finden wir nur die Erwähnung von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, sonst von keinem anderen Sahabi die Erwähnung. Und das ist eine vollkommene Wahrheit und Tatsache. Und derjenige, der eine Feindschaft gegen Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu hegt, er befindet sich auf der Seite der Lüge und der Dunkelheit und für ihn wird sich niemals die Tür zur Wahrheit öffnen. Dann sagt Hazrat Masih Maud al-Islam weiter, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ihm hat sich Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu zugewandt und er hatte das Licht des Charakters des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erhalten und hatte das größte Recht, zum Khalifen ernannt zu werden, des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und damit das Gebäude des Islam zu etablieren, zu festigen. Und er war ein vollkommenes Bildnis, ein Abbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, in dem er sich von jeglichen Übeln fernhielt. Und jegliche Form von Feindschaft und Beleidigungen konnten ihm nichts antun. Und er blieb immer standhaft und kümmerte sich nicht um diese Anfeindungen, sondern zu jeder Zeit hat er seine Schritte immer nach vorn getan und ist nach vorn gegangen. Deshalb hat Allah die Siddiqiyya, die Wahrhaftigkeit erwähnt und im heiligen Koran erwähnt. Auch Siddiqin werden da genannt, wo es um den spirituellen Status und die Ränge geht.
Denn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte niemandem von den Sahaba den Namen Siddiq gegeben, außer Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, damit seine Erhabenheit und seine Auszeichnung zutage kommt. In diesem Vers wird über Siddiqiyat gesprochen, über die Wahrhaftigen. Und als wir über diesen Vers nachdachten, wurde uns offenbart, dass dieser Vers über die Auszeichnung von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu bezeugt. Und jeder, der darüber nachsinnt, wird dieses erfahren. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu ist die Person, die den Namen, den Titel von Siddiq vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bekam. Und Allah hat im heiligen Koran den Titel von Siddiqiyat gemeinsam mit dem Titel von Propheten erwähnt. So ist die Erhabenheit offenkundig von Siddiqiyat. Und dann sagt der Feiste Messias al-Islam, Ibn Khudun sagt, dass als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sehr krank wurde und er ohnmächtig wurde, haben die Familienangehörigen und einige nahen Menschen sich versammelt. Dann wurde es Zeit zum Gebet und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, sagt Abu Bakr, er soll das Gebet leiten. Ibn Khaldun sagt weiter, dann hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam 3 Anweisungen gemacht. Außer die Tür von Hazrat Abu Bakr sollen alle Türen geschlossen werden, außer die Tür zu Hazrat Abu Bakr. Denn ich sehe Abu Bakr als den erhabensten unter den Sahaba. Dann sagt der Feiste Messias weiter, Ibn Khaldun schreibt, Hazrat Abu Bakr kam und zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und er nahm das Tuch vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vom Gesicht des Propheten sallallahu alaihi wasallam, küsste seine Stirn und sagte, sie haben nun den Tod erlebt und sind zu ihrem Schöpfer zurückgekehrt, aber es wird nicht ein zweiter Tod auf sie kommen. Diese Nähe und diese Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wie Ibn Khaldun sagte, dass Hazrat Abu Bakr nach seinem Tod auf demselben Bett, auf einem selben Totenbett aufgehoben wurde, auf dem der heilige Prophet sallam und sein Leichnam lag. Und er wurde begraben neben dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Die letzten Worte, die Abu Bakr gesprochen hatte, waren: O Allah, erhebe mich mit den Muslimen und den rechtschaffenen Menschen. Hazrat Abu Bakr hat das Gesicht, das Antlitz des Islam erleuchtet, und jeder, der sich gegen den Islam stellte und gegen die Wahrheit stellte, hat er gegen diese Menschen angekämpft und er hat für die Verbreitung des Islams viel Leid ertragen. Er hat wertvolle Perlen den Menschen gegeben, spirituelle Perlen. Er hat den Menschen, den Bewohnern von Wäldern und der Wüste gelehrt, hohe Moral gelehrt. Er sah in allen Richtungen, bezeugte er Unheil und Finsternis, ließ sich aber niemals unterkriegen. Er ist nicht wie ein feiger Mensch vorgegangen. In Kohel Safar, das ist ein Berg in Medina, so standhaft wie dieser Berg hat er sich gegen all diese Menschen gestellt. Für Allahs Willen hat er alle weltlichen Beziehungen beiseite geworfen.
all seine Freude und sein Glück lagen im Befolgen der Praxis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und all das, was ich gesagt habe, das habe ich nicht gesagt in Form einer Formel, sondern sobald ich gelernt habe zu laufen und ich gelernt habe zu schreiben, habe ich es zu meiner Gewohnheit gemacht, Nachforschungen anzustellen. Und ich habe Hazrat Abu Bakr Rizilano wahrhaftig als Siddiq vorgefunden und mir wurde wahrhaftig offenbart, dass er der Imam aller Imame ist. Und erst als ich diese Gewissheit erlangt habe, erst dann habe ich an ihm vollständig festgehalten. Und der Herr, der gnädige Herr, er hat mir geholfen, er hat mich unterstützt, er hat mich erzogen, er hat mich zu ehrenhaften Menschen gemacht und durch seine besondere Gnade hat er mich zu dem Reformer dieses Jahrhunderts gemacht und zum Messias ernannt. Und er hat das Leid von mir genommen und er hat mir all das beschert, was niemandem auf der Welt gegeben wurde. Und all das habe ich erhalten durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und seinen nahen Menschen. O Allah, mögest du Segnungen und Gnaden herabsenden auf den besten aller Menschen, dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und einmal ist der Prophet sallallahu alaihi wasallam begraben in Medina und sein Grab liegt dort. Und zweitens ist derjenige dort begraben, der der vollkommene Untertan des Propheten sallallahu alaihi wasallam gewesen ist. Auch auf ihn sende Segnungen herab. Die Eigenschaften und die Stellung von Hazrat Abu Bakr Rizilano kann niemand anzweifeln, außer Menschen, die irregeleitet sind. Die Freude und die Glückseligkeit der Muslime hat sich vervollständigt durch Hazrat Abu Bakr Rizilano und der Islam war kurz davor, vollkommen zu zerfallen. Hazrat Abu Bakr Rizilano hat den Islam vorgefunden wie eine schwache Person, eine gebrechliche Person und ist aufgestanden und hat sich auf die Suche gemacht, wie ein Mensch etwas verloren hat und er sich auf die Suche begibt, bis diese Person dann zu reinem, süßem Wasser zurückgekehrt ist. So hat er die Zustände der Muslime geändert. Und er hat niemals etwas zurückerwartet, keinerlei Lohn außer den Lohn von Gott. Er hat Knochen und zerbrechliche Knochen wieder zum Leben erweckt und einen Menschen, eine Person wieder zur Schönheit verschafft. Und das war das Gebäude des Islam. Und wir werden einige Zeugnisse darüber vorlegen, damit offenbart wird, wie Hazrat Abu Bakr Rizilano in großen Kämpfen mit voller Tapferkeit gekämpft hat und in welcher Form er Anstrengungen unternommen hat, um den Islam zu schützen und die Muslime zu schützen. Möge Allah ihm seine Gnade erweisen und ihn besten Lohn dafür bescheren. Und möge Allah uns Gnade erweisen durch diese Geliebten von Allah. Allah, erhöre mein Gebet und du bist der gnädigste, der barmherzigste von allen Gnädigen. Dann sagt Hazrat Masih al-Islam, Hazrat Abu Bakr Rizilano und sein Beispiel solltet ihr immer vor Augen halten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schaut auf seine Zeit, als die Feinde von Quraysh aus jeder Richtung versuchten, ihm Unheil und Unrecht zu tun
und sie den Mord an dem heiligen Propheten sallam planten. Und das war eine sehr gefährliche Zeit gewesen. Und in der Zeit hat Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu in einer solchen Weise Tapferkeit gezeigt, für welches es kein Beispiel auf der Welt gibt. Ihr alle solltet darüber nachdenken, darüber, wie viele Menschen wären bereit, solche Opfer zu leisten. Wenn zum Beispiel von der Regierung damit gedroht wird und gefragt wird, wer hat das Bett geleistet, ich bin mir sicher, dass es einige Menschen unter euch geben würde, die sofort Angst darum hätten, dieses zuzugeben, weil sie besorgt darüber wären, wie es der Familie gehen würde, wie es den Hab und Gut gehen würde und was damit geschehen würde. Und erst wenn es in der Theorie können viele bezeugen und dass sie das Wert geleistet haben und die Treue bezeugen. Aber wenn es zur Praxis kommt und zur Prüfung kommt, dann kommt es darauf an und dann sind es sehr wenige Menschen, die wirklich auch standhaft bleiben. Also Abu Bakr Radhiyallahu hat ein einzigartiges Beispiel gezeigt, als der heilige Prophet sallam umzingelt wurde und einige Feinde hatten sich vorgenommen, ihn zu ermorden. Und der Hazrat Abu Bakr Radhiyallahu hat in dieser Zeit, in dieser schwierigen Zeit, ein solches Beispiel gezeigt und dass er dann zum Khalifen erwählt wurde, bezeugt auch seine Siddiqiyat. Wenn jemand zu einem Amt gewählt wird, und eine große Persönlichkeit gewählt wird, so hat diese Person natürlich eine Priorität und eine Autorität und niemand anderes, weil diese Person als Vertreter der Regierung ernannt worden ist. Anstatt eines Wärters unter diesen Umständen einem Wärter zuzuhören und ihm zu folgen, wäre vollkommen absurd. Genauso verhält es sich mit dem Khilafat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte viele Sahaba vor sich gehabt, auch Hazrat Ali radhiyallahu anhu war unter ihnen, aber der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu auserwählt zum Nachfolger. Und der Grund dafür ist, dass Allah durch Offenbarung, durch eine Vision Hazrat dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mitgeteilt hatte, dass der Beste für dieses Amt Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu ist. Und das war eine schwierige Zeit, eine Zeit einer großen Prüfung, als der Prophet sallallahu alaihi wasallam umzingelt war. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu begleitete ihn zur Höhle von Sor, wo die sich versteckten. Die Feinde sind bis dorthin gekommen. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu sagte, nun sind die Feinde angekommen und wenn irgendjemand hineinblickt, so wird er uns sehen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete, La tahzan inna Allaha ma'ana. Du sollst nicht trauern, Allah ist mit uns und du sollst nicht besorgt sein. Achtet auf die Worte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu mit sich genannt und mit Ma'ana, also mit uns, sind beide mit eingeschlossen. Also Allah ist mit dir und mit mir. Das heißt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde wie auf eine Waage, wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gelegt und Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu ebenfalls und Gott hat beide mit eingeschlossen. Die Feinde sind direkt vor der Höhle gewesen und einige dieser Feinde sagten, wir sollten die Höhle untersuchen, denn die Spuren enden hier, aber andere wiederum sagen, es ist nicht möglich, dass ein Mensch hier in diese Höhle geht
Es ist ein Spinnennetz davor und Tauben haben Eier gelegt und es ist nicht möglich, dass irgendein Mensch hier ist. Und sie sprechen miteinander und sind bereit, den Propheten sallallahu alaihi wasallam zu töten. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sehen sie sich an, was er sagt zu seinem Partner Abu Bakr radhiyallahu anhu, La tahzan inna Allah ma'ana, sei nicht besorgt, Allah ist mit uns. Außerhalb der Höhle sind die Feinde und auch in der Höhle unterhalten sich der Meister und sein wahrer Diener. Und das ist ein vollkommenes Vertrauen in die Versprechen von Allah. Und für die Tapferkeit, für den Mut vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist dieses Ereignis allein schon ausreichend. Als Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, für seinen Mut, für seine Tapferkeit gibt es viele weitere Ereignisse. Nach dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Umar Farooq radhiyallahu anhu das Schwert gezogen und ausgerufen, derjenige, der behauptet, der Prophet sallallahu alaihi wasallam sei gestorben, ihm werde ich sofort töten. Zu dieser Zeit ist Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu aufgestanden und hat den Vers rezitiert, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam ebenfalls nur ein Prophet Gottes gewesen ist und wie alle anderen Propheten ist er auch zu seinem Schöpfer zurückgekehrt. Und in dieser sensiblen, empfindlichen Zeit hat Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu die Muslime wieder zurechtgeführt. Und Hazrat Aisha radhiyallahu anha bezeugt, dass einige Menschen aufhörten, die Gebete zu verrichten, das Zakat zu zahlen und sich vom Islam entfernten. Und in dieser schwierigen Zeit, und das waren Gebirge von Schwierigkeiten, und das ist nicht die Aufgabe und eine solche Standhaftigkeit kann keine gewöhnliche Person zeigen. Und mein Vater Abu Bakr radhiyallahu anhu hat diese Standhaftigkeit gezeigt. Niemand sagte zu dieser Zeit, dass es mein Recht ist, also das Khilafat, weil sie die Schwierigkeiten sahen und niemand sich in das Feuer begeben wollte. Es war aber die Wahrhaftigkeit und das Sid gewesen von Abu Bakr radhiyallahu anhu, der diese Formen des Unheils zerbrochen hat. Muselma, der falsche Prophet, hatte tausende Soldaten mit sich. Und immer mehr Menschen haben sich ihm angeschlossen. Aber Allah hat seine Hilfe gezeigt und alle Schwierigkeiten beseitigt durch Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ich weiß, dass niemand ein Gläubiger werden kann, solange er nicht die Eigenschaften von Abu Bakr und Umar und Usman radhiyallahu anhu annimmt. Die haben ihr Leben Allah und seinem Glauben gewidmet. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu ist der Mann Gottes, dem von Allah verschiedene Gewänder gegeben worden sind, also verschiedene Eigenschaften, besondere Eigenschaften. Und er gehört zu den Auserwählten, die Allah selbst erwählt hat und mit Eigenschaften verliehen hat und diese auch gepriesen hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, er war zufrieden im Wohlgefallen Allahs und mit der Entscheidung des Todes des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und er hat jegliche persönlichen Begierden und Wünsche aufgegeben und hat sofort den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam akzeptiert. Und als das Volk des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam entschloss, den Propheten sallallahu alaihi wasallam aus Mekka hinauszujagen, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Abu Bakr radhiyallahu anhu gesagt, dass wir beide
aus Mekka nun hinausgehen werden und du wirst mich begleiten. Und Abu Bakr Silano sagte daraufhin Alhamdulillah, und das ist die Gnade Gottes, und er hatte bereits darauf gewartet, diese großartige Möglichkeit zu bekommen. Und als es dann zu dieser Migration kam, hat er vollkommen und in jedem Moment den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam unterstützt, und seine Wahrhaftigkeit und seine Treue ist wie eine strahlende Sonne, offenbar und offenkundig. Er hat jeglichen Komfort beiseite gelassen und niemand anderes kann seinen Status erreichen. Warum hat Allah und sein Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn ernannt zum ersten Khalifen? So ist die Antwort, dass Allah wusste, dass Abu Bakr Silano in einer vollkommenen Art und Weise den Glauben an den Propheten sallallahu alaihi wasallam annahm und in einer solchen Zeit den Glauben annahm, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ganz allein stand und überall Unheil herrschte. Abu Bakr Silano hat, nachdem er den Glauben annahm, jegliche Form von Demütigung und Leid ertragen. Durch Familie, durch Freunde, durch seinen Stammesangehörigen wurde er beleidigt und gedemütigt. Aber er blieb immer standhaft. Er hat sehr viel Leid ertragen müssen. Und er wurde verflucht durch seine Freunde. Er hat aber mit seinem Leben, mit seinem Hab und Gut das Dschihad gemacht im Namen Allahs. Und er führte ein sehr demütiges Leben und wanderte aus auf dem Wege Allahs. Und nachdem er viel Hab und Gut besessen hat und viel Wohlstand besessen hatte, hat er all das beiseite gelassen und wie ein armer Mensch hat er fortan gelebt und für den Willen Allahs jegliches Leid, welches er ertrug, möge Allah ihm den Lohn dafür gewähren, und Allah lässt niemals diese Anstrengungen, diesen Dschihad und diese Opfer, die im Wege Allahs geführt werden, verloren gehen. Allah hat ihn zum Amir al-Mu'minin gemacht und ihm solche Segnungen erwiesen, die einzigartig sind. Hazrat Abu Bakr Razilano und Hazrat Umar Farooq Razilano und Hazrat Zul Nurain, Hazrat Usman Razilano und Hazrat Ali Murtaza Razilano, schreibt der feiste Messias al-Islam, sie waren wahrhaftig treu dem Glauben, und Hazrat Abu Bakr, wenn all diese 4 Khulafa nicht wahrhaftig treu gewesen wären, treu gegenüber Allah Ta'ala und dem Glauben, so hätten wir heute nicht das Zeugnis von Allah Ta'ala, wie im Heiligen Koran erwähnt. Auch in jener Zeit hatte Muselma, der falsche Prophet, viele Menschen in die Irre geführt, und in einer solchen Zeit ist Hazrat Abu Bakr Silano aufgestanden, und wäre er nicht standhaft im Glauben und hätte er Zweifel im Herzen, so hätte er sich davor gefürchtet und hätte sich nicht dem entgegenstellen können. Aber Hazrat Abu Bakr Silano war wie ein Schatten des Propheten sallallahu alaihi wasallam. Die Eigenschaften des Propheten sallallahu alaihi wasallam hatte Hazrat Abu Bakr angenommen, und sein Herz war erfüllt von Gewissheit und Glauben, und deshalb konnte er diese Standhaftigkeit zeigen. Nach dem Propheten sallallahu alaihi wasallam findet man ein solches Beispiel nicht in der Welt. Und es ist eine solche Tatsache, über die nicht lange diskutiert werden muss und nachgeforscht werden muss. Seht euch einfach die Ereignisse aus dieser Zeit an, so wird es offensichtlich für euch. Hazrat Abu Bakr Silano ist wie der zweite Adam gewesen für den Islam. Und wenn nach dem Propheten sallallahu alaihi wasallam
die Person von Hazrat Abu Bakr Silano nicht gewesen wäre, so weiß ich mit vollkommener Gewissheit, dass auch der Islam nicht mehr da wäre, nicht mehr existieren würde. Und Hazrat Abu Bakr Silano hat Frieden hergestellt, so wie Allah versprochen hatte, dass er durch einen wahren Khalifen Frieden etablieren wird. Und Hazrat Abu Bakr Silano hat in seinem Leben dieses Versprechen mit Hilfe von Allah Ta'ala erfüllt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er verstorben ist, sind tausende Menschen abtrünnig geworden, obwohl in der Zeit vom heiligen Propheten sallam bereits der Glaube vervollständigt war. Es gab aber danach nur noch 2 Moscheen, in welchen das Gebet verrichtet wurde. In allen anderen Moscheen wurde nicht einmal mehr das Gebet verrichtet. Und das sind jene Menschen, über die Allah im heiligen Koran sagt, spricht zu ihnen, sie sollen nicht sagen, wir haben geglaubt, sondern sie sollen sprechen, wir haben den Islam angenommen, aber noch nicht den Glauben akzeptiert. Durch diese Menschen wurden durch Hazrat Abu Bakr Silano, haben nochmal zum Islam gefunden und der Glaube wurde wiederbelebt in diesen Menschen. In seiner Zeit hat es 4 falsche Propheten gegeben. Mit Muselma haben sich 100.000 Menschen versammelt. Aber in dieser schwierigen Zeit haben sich alle im Zentrum des Islams versammelt und Hazrat Abu Bakr Silano und durch seine Standhaftigkeit hat sich der Islam sogar ausgebreitet bis nach Syrien, nach Ägypten. Und eine solche Schwierigkeit haben weder Umar noch Usman noch Ali radiallahu anhum erlebt in ihrer Zeit. Derjenige, der Demütigung für Allah erträgt, er wird erhoben auf dem besonderen Thron von Allah. Und seht euch das Beispiel von Abu Bakr Silano an. Jene Menschen, die für Allah Opfer geleistet haben, die getötet wurden, sie haben von Allah die Ehre erhalten bis zum Tage des jüngsten Gerichts. Und Abu Bakr Silano, seht euch sein Leben an. Er hat die meiste Demütigung ertragen für Allah und hat die höchste Auszeichnung bekommen von Allah. Niemand, der sich auf dem Wege Allahs etwas opfert, wird vernichtet. Seht euch das Beispiel von Abu Bakr Silano an, der alles aufgegeben hatte und der von Allah auf diese Position erhoben wurde. O Menschen, alle muslimischen Männer und Frauen hat Allah versprochen, dass er, wie es im Ayat der Istikhlaf heißt, wird er auf jeden Fall einen Khalifen erwecken und er wird die Furcht in Frieden umwandeln. Und in der Praxis hat sich das erfüllt durch Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. In seinem Khilafat war alles voller Furcht und Angst gewesen und Bedrohung gewesen. Und viele Heuchler sind abtrünnig geworden. Und einige Lügner haben den Anspruch erhoben zum Prophetentum und viele Beduinen schlossen sich ihnen an. Und das Unheil wurde immer größer. Und alle wurden umzingelt von diesen Bedrohungen. Und das war eine Prüfung für alle Menschen. Und die Gläubigen waren so verloren, als hätte man sie geschlachtet. Zum einen die Trauer über den Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, weinten sie. Zum anderen sahen sie die Bedrohungen von allen Seiten und sie waren verloren und die dunklen Wolken waren über ihnen und die Ängste und die Furcht in den Herzen der Gläubigen waren erfüllt von diesen Ängsten. Und in dieser Zeit wurde Hazrat Abu Bakr Silano
zum Khalifen ernannt. Und er war voller Trauer und er weinte so sehr im Gebet und weinte so sehr, dass seine Tränen zu Flüssen wurden und betete für das Gute von Allah, für seine Umma, für die Gläubigen, bis die Hilfe und Unterstützung von Allah kam und die Heuchler und die Abtrünnigen vernichtet wurden und die falschen Propheten vernichtet wurden und das Khilafat etabliert wurde und die Gläubigen vor Unheil bewahrt wurden und ihre Furcht in Frieden umgewandelt wurden und sie alle auf eine Hand wieder versammelt wurden und Allah erfüllte sein Versprechen und unterstützte seinen Diener Abu Bakr Silano und vernichtete alle Feinde und die Ungläubigen zeigten Reue und schlossen sich dem Islam an. Und all diese großartigen, majestätischen Versprechen erfüllten sich in der Person von Abu Bakr Silano. Der Islam war wie eine Person, die vom Feuer verletzt und verbrannt ist. Und in dieser Zeit wurde der Islam wiederbelebt und aus einem dunklen Brunnen wieder hervorgebracht. Der verheißene Messias al-Islam schreibt, die Gläubigen befanden sich in einem Totenzustand und ihnen wurde Frieden gegeben, ihnen wurde wieder Leben eingehaucht. Sie trafen Abu Bakr Silano, sie sahen in ihm eine rechtgeleitete Person von Allah Ta'ala wie ein Prophet. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam nach dem Tod des heiligen Propheten sallam über den Zustand der Muslime und des Islams und die Vorgehensweise von Abu Bakr Silano und schreibt, Abu Bakr Silano war zwar kein Prophet, aber er hatte Eigenschaften wie die eines Propheten. Nach einer Verletzung und nach einem Totenzustand hatte Abu Bakr Silano den Islam wiederbelebt. Und zuvor war der Islam in einem solchen Totenzustand, der erfasst ist, wie eine Person, die erfasst ist von Schwierigkeiten, wie ein schwaches Tier, welches in Stücke gerissen wurde, wie eine Person, die in der Hitze verbrannt ist und nicht mehr aufstehen kann. Und in dieser Zeit hat Allah solche Hilfen und solche Unterstützungen für Abu Bakr Silano und dem Islam gezeigt, die einzigartig sind. Und Abu Bakr Silano zum Khalifen ernannt wurde und die Gesichter der Gläubigen wieder erstrahlten und die Zungen der Ungläubigen und der Heuchler verstummten. In diesem Zustand des Verfalls hat Allah den Islam wie eine feste Burg gemacht durch Hazrat Abu Bakr Silano, die bewahrt ist und beschützt ist durch tapfere Kämpfer. Findet ihr ein solches Beispiel in der Welt? Könnt ihr irgendein Beispiel anführen, welches dem gleicht? Hazrat Abu Bakr Silano hatte vollkommene Erkenntnis über Gott und war ein sehr barmherziger Mensch und verbrachte ein Leben in Demut und Einfachheit. Er, Silano, wurde erkannt durch das Licht auf seine Stirn, auf seinem Antlitz. Er hatte eine Beziehung von Liebe und Treue zum heiligen Propheten sallam und seine Seele war vereint mit der Seele des Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und das Licht, welches
dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam umhüllte, das göttliche Licht, genau vom selben Licht wurde Abu Bakr radhiyallahu anhu umhüllt. Sein Verständnis vom heiligen Koran und die Liebe zu den Geschöpfen Allahs war einzigartig unter den Menschen. Er hat jegliche menschlichen und weltlichen Beziehungen beendet, um den Propheten sallallahu alaihi wasallam zu akzeptieren und seine Eigenschaften anzunehmen und sich darin zu färben. Seine Person wurde frei und rein von jeglichen Unreinheiten und weltlichen Unreinheiten und er verlor sich im gnädigen, barmherzigen Gott. Und in jede Zelle seines Körpers und seiner Person erstrahlte dieses Licht Gottes. Und Gott verlieh ihm besonderes Wissen und besondere Erkenntnis über Gott und die Wahrhaftigkeit, das Sidq, äußerte sich durch seine Person in vollkommenem Maße. Er gehört zu den Menschen, denen Allah Gnade erwiesen hat. Und er war der Imam von den tapferen Menschen und tapferen Männern. Ihr sollt das nicht als eine Übertreibung erachten, was ich über Abu Bakr radhiyallahu anhu sage. Und es ist eine Tatsache, sondern es ist eine Tatsache, die mir offenbart worden ist. Und das vollkommene Vertrauen in Allah von Abu Bakr radhiyallahu anhu und wenig die weltlichen Mittel zu betrachten, das waren seine Eigenschaften. Eine solche natürliche Liebe hatte er zum Propheten sallallahu alaihi wasallam, die einzigartig ist. Und das ist der Grund, warum er solche Gnaden erhalten hat, solche Gunsterweisungen bekommen hat, die sonst keinem zuteil worden sind. Jenen Menschen, denen nichts, keinerlei Erkenntnis gegeben worden ist, keinerlei Sicht gegeben worden ist, erkennen die besondere Stellung von Abu Bakr radhiyallahu anhu nicht. Es sind unglückselige Menschen, die das nicht verstehen, so wie ein gebürtiger Blinder nicht in der Lage ist, Farben zu sehen und Gestalten zu sehen. Genauso ist ein solcher ignoranter Mensch, er kann die Liebe Gottes nicht sehen und die treue und wahrhaftige Liebe nicht erkennen. Wie sollen dann Segnungen auf einen solchen Menschen sich offenbaren und seine inneren Begierden und Wünsche, sie halten ihn davon ab, diese Segnungen zu empfangen und er sieht die Wahrheit nicht. Wohingegen die Eigenschaft von Siddiq sich Allah zuwendet und dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sich zuwendet. Abu Bakr radhiyallahu anhu hatte das größte Recht, als Siddiq bezeichnet zu werden und zum ersten Khalifen, Nachfolger des heiligen Propheten sallam, ernannt zu werden. Und er hatte jegliche Eigenschaften
in der Form eines Abbilds des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in sich getragen. Und er hat eine solche Liebe zum Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass keinerlei Pfeile und Schwerter diese Liebe trennen konnten und beenden konnten. Keinerlei Feindschaften und Formen des Unheils konnten seine Standhaftigkeit erschüttern. Er kümmerte sich nicht und keinesfalls um diese Feindschaften. Das war Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, der eine solche Liebe zu Allah hatte und zu seinem Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass er sich vollkommen und vollständig sich darin verlor. Das ist die Erwähnung von den Badri Sahaba gewesen. Das wird jetzt beendet. Einige Sahaba, die ich erwähnt hatte, vielleicht werde ich die irgendwann mal wieder erwähnen. Einige Einzelheiten noch einmal. Ansonsten werden die Badri Sahaba in schriftlicher Form verfasst werden. Möge Allah uns ermöglichen, diesen Beispielen der Badri Sahaba zu folgen und mögen diese Sahaba wie Sterne immer uns recht leiten und mögen diese Niveaus, die sie errichtet haben, wir auch versuchen, diese zu erreichen. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.